So, wir machen direkt weiter mit HS Fahrzeugbau. Und ja, mein Gesprächspartner ist leider heute weggeregnet, darum mache ich das jetzt alleine. Mal gucken, was wir Ihnen alles zeigen können hier bei diesen nächsten 4 Fahrzeugen, die es dann an der Zahl sind. Wir starten mit dem Seitenlader-Typ Speedline Scope, das Ganze auf MAN. Wir starten hier eben mit einem Modell für Großgefäße bis zu 3,2 Kubik. Speedline Scope mit 27 Kubik Aufbauvolumen. Man kann also sagen, innen sehr, sehr geräumig, außen trotzdem sehr, sehr kompakt. Denn er ist kurz, er ist wendig, er hat einen Radstand von nur 4,2 Meter, also er ist ideal geeignet auch für die Innenstadt zum Beispiel, um da überall durchzukommen. Er hat viele, viele Features, die es wirklich in sich haben. Beispiele, nur mal ein paar zu nennen, der ikonische Hinterkippaufbau mit schräg abfallendem Boden, das garantiert eine optimale Entleerung. Alles, was hier reinkommt, muss ja auch irgendwann wieder raus und darüber hat man einfach nochmal nachgedacht und das optimiert. Dann neu, großvolumige Schwenkkolbenpresse, speziell konzipiert und auch wirklich einzigartig in Ausführung und Größe, ermöglicht hier eine Entleerung für DIN-Gefäße von 120 bis 3200 Liter. Also da ist man wirklich sehr, sehr flexibel, wage ich zu behaupten. So, was haben wir noch? Wir haben, ein Pressvolumen übrigens von 4,2 Kubik und ein Abräumvolumen von 1,4 Kubik. So, und jetzt sehen Sie etwas, das nennen wir gerne, hier kommt der Knochen zum Hund, kann man sozusagen sagen. Ja? Also wenn jetzt hier der Behälter ein bisschen weiter weg steht, muss jetzt keiner aussteigen. Da freut sich hier mein Kollege vor allen Dingen bei diesem Wetter. Da muss keiner aussteigen, mühsam hingehen, den Container ranruckeln, sondern wir haben hier eben eine Reichweite durch das HS-Duo-Teleskop von 2 bis 2,8 Meter. Ja, also da kommt man schon eine ordentliche Strecke mit. Einzigartig in Art und Bauform auch der speziell entwickelte Vertikallifter, der ist sogar patentiert. Der ist mit Diamond- und Kammaufnahmen mit einer Hubkraft von bis zu 1500 Kilo. Die Staubhaube haben wir eben auch gesehen, die öffnet sich immer nur genau so weit, wie sie muss. Also auch da ist im Endeffekt ans Sparen natürlich gedacht. Behältergröße wird automatisch angepasst, beziehungsweise die Staubhaube passt sich an die Behältergröße. Das schräge Heckteil mit 3,7 Kubik, besonders kurz zum Überhang, für die Bunkerentleerung super geeignet und macht ihn eben auch noch wendiger, noch kompakter. Also hier hat man wirklich an alles gedacht. Das Ganze übrigens so als Festsystem, wie wir es hier sehen, aber auch als Wechselsystem erhältlich. Und das Ganze können Sie natürlich auf dem Stand des Unternehmens ebenfalls noch sehen. HS ist eigentlich direkt hinter unserem VAK-Zelt. Dankeschön. Ja, wir kommen zum nächsten Fahrzeug, auch von HS, ein Hecklader Olympus 23W. Und das Ganze hier mit einer Neuheit von Terberg, der Schüttung Omni DKE. Wie das schon vermuten lässt, sprechen wir hier über elektrisch und das Ganze aufgebaut auf DAF. Also Neuheiten auch im Bereich Hecklader und Hecklader-Schüttung. Hier zeigen wir den Olympus 23. Und das ist eigentlich schon so ein richtiger Klassiker. Ja? Man kann sagen, ein kleiner, ganz groß, mit vielen, vielen Funktionen, im Design natürlich auch sehr gut durchdacht. Es ist einfach ein Fahrzeug, das sehr beliebt ist. Ich glaube, allein in Europa fahren da irgendwie 12.000 von durch die Gegend und sind täglich im Einsatz. Und ja, das passiert natürlich not for no reason, dass ein Fahrzeug so beliebt wird. Es ist einzigartig in Wirtschaftlichkeit, in Funktionalität und hat wirklich an alles gedacht, was Sie im täglichen Arbeitsleben so brauchen. So, schauen wir uns die Schüttung an, denn die hat es wirklich in sich. Auch da, wie Sie hören, hören Sie nicht viel. Ja? Das Klappern der Container ist auf jeden Fall lauter als das, was da im Hintergrund passiert. Wir sind sehr, sehr leise unterwegs mit der Omni DKE mit nur 57 Dezibel, also viel, viel leiser als alle anderen. Der Betrieb braucht lediglich einen klassischen 24-Volt-Anschluss am Fahrgestell, also man kann sozusagen Plug and Play.
Das Behälterspektrum ist dafür sehr, sehr groß, von 60 Liter bis 1100 Liter MGB. Wir sind auch sehr schnell mit Zykluszeiten von 7 Sekunden beim Zweirad oder 12 Sekunden eben beim Vierrad, wie die Kollegen auch gerade schon gezeigt haben. Die sind nämlich immer schneller mit zeigen, als ich mit erklären. Also ein perfektes Fahrzeug, auch hier kurzer Überhang, macht es sehr wendig. Perfekt durchdacht, eine glatte 10. Dankeschön. Und wir bleiben bei HS Fahrzeugbau und kommen natürlich auch zum Frontlader, meine geliebte blaue Heuschrecke, wie ich immer sage, den Frontlader Typ Millennium XXL 43, auch auf Mann, MAN. Und ja, es ist halt natürlich auch hier an alles gedacht, wenn es um das Thema Gewerbe- und Industrieentsorgung geht. Das ist ja nicht gerade eine anspruchslose Branche, ja, da muss jede Lösung muss wirtschaftlich sein, aber trotzdem leistungsstark. Und das ist natürlich schon eine Kombination, da muss man mal ein bisschen drüber nachdenken, wie man das hinkriegt und wie man das ideal löst. Hier ist es ideal gelöst. Man kann wirklich sagen, das ist allererste Liga in Leistung und in Wendigkeit eben hier der HS Frontlader. Er bewältigt 33 bis 43 Kubik Volumen, damit 30% mehr als Vergleichsprodukte bei gleicher Länge. Ja, also ich würde sagen, da können wir auf jeden Fall bestätigen, er ist wendig und trotzdem effizient. Das Showfahrzeug ist der XXL 43, festmontierter Gewerbemüllaufbau, Hubgerüstschüttung für Frontladerbehälter bis zu 8 Kubik, Umleerbehälter und auch für Vierrad MGB. Das zeigt der Kollege jetzt auch alles sehr schön. Die Hubkraft übrigens hat auch ordentlich Muckis, 3600 Kilogramm kann es wuppen. Die glattflächige Seitenwand ist, denke ich, einfach ein Plus für Pflegeleichtigkeit, sagen wir mal. Also es ist viel, viel einfacher zu reinigen, das ist das eine. Das zweite ist aber auch, und Sie sehen das hier sehr schön, dass die Werbung einfach ganz toll zur Geltung kommt. Ja, wenn das glattwandig ist, dann kann man sich da bei dem, was man draufdruckt, auch viel besser verwirklichen. Und ich denke, wenn man sich schon so ein schönes Fahrzeug leistet, möchte man natürlich auch, dass eine Werbung durch die Gegend fährt. Also auch daran ist an alles gedacht. Spantenfrei auch das Dach, also gerade bei heutigem Wetter sehr, sehr gut natürlich, verhindert Wasseransammlungen, schützt die Leitungsverlegung. Ja, volumenoptimiert wurde das Heckteil, da haben wir ca. 7 Kubik und einen integrierten Unterfahrschutz, also auch da an alles gedacht. Das Pressschild mit permanentem Fullpack für eine bestmögliche Verdichtung eben im Innenraum. Also es gibt eine Bedieneinheit, auch die ist perfekt durchdacht und an die Bedürfnisse des Bedieners angepasst. Eine Bedieneinheit MD4 mit 7 Zoll Touchscreen, Fernwartung via Bluetooth, Funk, Infrarot, Fernbedienung, also an alles gedacht. Es gibt noch Kameras, Farbkameras, oben, unten, hinten, vorne. Also großartiges Fahrzeug. Können Sie sich natürlich auch beim HS-Stand nachher noch anschauen. Vielen Dank und der nächste bitte. Same but different. Wir sehen auch hier wieder einen Olympus 23, allerdings natürlich in der Industrieausfertigung, wie man eben am Heckteil sehr schön sehen kann. Die Schüttung ist Euromax und wir sind weiterhin auf MAN. Also eine perfekte Kombination von oder mit einer Produktneuheit von Terberg, nämlich der Euromax Schüttung. Wir haben hier eine sehr niedrige Einwurfhöhe, also es ist ein richtiger Alleskönner. Der Olympus, den haben wir uns ja gerade schon genauer angeschaut. Wie gesagt, das in die Industrieversion unterscheidet sich eigentlich nur durchs Heckteil. Also gucken wir uns die Olympus Euromax an, denn das ist eine absolute Messe-Neuheit, diese Schüttung. Ein Synonym für Qualität und Zuverlässigkeit. Fest montiert, ohne Schüttungstouren, hier primär für die Entsorgung eben von Gewerbemüll. Einzigartiger Aufnahmemechanismus für 2- und 4-Rad MGB, Umleerbehälter bis zu 7,5 Kubik. Ein absolutes Alleinstellungsmerkmal ist die automatische Aufnahme von 120 Liter bis 1100 Liter MGB, also auch da ein enormes Spektrum. Wir haben einen kurzen Fahrzeugüberhang,
einen steilen Behälter-Kippwinkel. Also auch da, er ist sehr wendig, er arbeitet sehr behälterschonend und auch das ist natürlich ja, gut durchdacht und kaum Materialverlust. Also auch da wirklich perfektionierte Kombination. Hydraulisch betätigte Klapprutsche über die Breite des kompletten Heckteils, also auch für Sperrmüll geeignet, mit einer Ladekante, die auch nochmal absenkbar ist, bis 1000 mm. Glatte 1, mag ich sagen. Ja, und damit Sie auch merken, dass das stimmt, was wir hier erzählen, zeigen die Kollegen jetzt wirklich bei diesem Fahrzeug einfach mal alles, was es kann. Ja, vielen Dank an HS. Man findet euch übrigens hier auf dem Freigelände direkt hinter unserem VAK-Zelt, Stand 713-15, mit vielen, vielen tollen Lösungen. Danke, dass ihr dabei seid und bis später. Max, da ist er ja. Lass meinen Schirm da, wo er hingehört. So wendig wie er ist, den Sonnenschirm reicht er doch noch. Sehr schön. Ich wollte gerade sagen, lieber Max, mit diesem Access hat Renault mal drüber nachgedacht, dass es in der Stadt vor allen Dingen eins nicht gibt, nämlich Platz. Und um Anfahrschäden zu vermeiden, auch von Sonnenschirmen, hat man ihn besonders kompakt und handlich gemacht. Sehr schön. Also, lieber Max Biele von HS, schön, dass du da bist. Herzliches Grüß Gott. Eben hast du mich ja versetzt, aber ich habe trotzdem alles erklärt. Ich mache das normalerweise nicht, dass ich Frauen versetze. Na gut, einmal verzeih ich dir, wehe, du kommst morgen nicht vorbei. Nein, jetzt bist du ja da, auch gleich mit Pauken und Trompeten hier einmarschiert. Schauen wir uns den D-Access an von Renault Trucks. Der ist, man kann schon fast gar nicht von einer Breite sprechen, man muss schon von einer Schmale sprechen. 2,3 Meter sind es nur, effektive Breite und damit natürlich sehr, sehr gut durchdacht, wenn es um den innerstädtischen Bereich geht, um die schmalen Gassen, die schmalen Wege. Ja, da ist an Höhe ist, glaube ich, auch sogar noch eingespart worden, oder? An der Höhe ist auch noch gespart worden. Richtig, ja, genau. Wir sind auch nur 3,50 Meter hoch. Von Sonnenschirmen war jetzt hier irgendwo nicht die Rede mit dem schmalen Auto, aber man sieht schon, welche Unwägbarkeiten da auf einen zukommen können. Umso schmaler, desto besser. Umso schmaler, desto besser, genau. Leider gehören, wie gesagt, in der innerstädtischen Bereichen Anfahrschäden fast schon dazu. Ist nicht schön, ja, muss keiner haben. Also, wenn man da vorbeugen kann, durch ein schmaleres Fahrzeug, was trotzdem alles kann, was es können muss, bin ich da immer ein großer Fan davon. Ich habe mir gestern, als es noch trocken war, mal aus der Nähe angeschaut und habe mich gewundert, weil die Reifen sind trotzdem seitenwandverstärkt. Bei einem so schmalen Fahrzeug hätte ich jetzt gesagt, das muss doch gar nicht sein, aber Renault hat gesagt, nö, doppelter Boden und Netz, alles dabei, oder? Genau. Doppelt genäht hält besser. Genau. Klar, der Randstein ist allgegenwärtig und drum die seitenwandverstärkten Reifen trotz der schmalen Breite. Und genau, wir haben trotzdem, also ich sage klein, aber oho, er hat es ordentlich unter der Haube. Er hat eine Nutzlast von 11 Tonnen sogar. In Kombination mit dem schnellen Omni-Deka-Lifter, also sehr, sehr schnell, sehr, sehr effizient, sehr robust, sehr wendig. Edelstahl-Kabinenrahmen, kurzer Überhang und euer Aufbau von HS braucht gar keine zusätzlichen Anpassungen, keinen Hilfsrahmen. Der kommt einfach so oben drauf und dadurch auch die eingesparte Höhe vielleicht, oder? Genau, der ist montiert ohne Zwischenrahmen direkt auf dem Fahrgestell. Ja, ist das nicht praktisch. Klasse, perfekt aufeinander abgestimmt also. Perfekt durchdacht ist übrigens auch der Innenraum. Ich weiß nicht, ob man es jetzt im Kamerabild gut sehen kann. Der Kabinenboden, der ist komplett eben. Das ist natürlich sehr, sehr praktisch, wenn man von links nach rechts und von rechts nach links mal durchrutschen muss. Keine lästigen Stolperfallen. Ja? Genau. Schon wieder Thema Arbeitssicherheit. Die Bustür, Thema Sicherheit auch nochmal. Wir bleiben beim Thema Sicherheit. Sehen wir jetzt gerade hier auf der Beifahrerseite ist eine Bustür, um eben Radfahrerunfälle zu vermeiden. Und es ist eine perfekte Rundumsicht. Also man sitzt quasi in einer Panorama-Lounge da vorne im Fahrerhaus, kann sehr, sehr gut schauen. Das wurde auch getestet in einer Stadt,
die weiß, wovon sie spricht, wenn es um Verkehrschaos geht. Genau, nämlich von der Stadt London. Die Transport for London hat das Fahrzeug getestet und hat das Ganze dann mit 5 Sternen ausgezeichnet. 5 Sterne, mehr geht nicht, oder? Nein, Sehr schön. Also, hier hat Renault Trucks wirklich an alles gedacht mit dem Access. Max, vielen Dank, dass du mich besucht hast, dass du es uns erklärt hast. Man findet Renault ja ganz in unserer Nähe. Das ist hier in der Halle C6 sind die auch vertreten. Aber euch findet man natürlich auch hier auf dem Freigelände. genau. Das Fahrzeug, das hier fährt, findet man bei uns am Freigelände, Stand 713,15, hier gleich ums Eck hinterm VAK Gemeinschaftszeit. Dann vielen Dank an dich, Max. Vielen Dank an HS Danke auch. und vielen Dank an Renault Trucks. Dankeschön.